Die Andacht zum Tag aus den Pfarrämtern in Grünstadt. Gott, der Vater, gebe euch, dass ihr in eurem Innern durch seinen Geist an Kraft und Stärke zunehmt. Hier spricht Martin Theator aus Grünstadt. Guten Tag. An diesem Wochenende feiern wir katholische Christen in Grünstadt Firmung. In 3 Gottesdiensten werden 40 junge Menschen gefirmt. Aus Platzgründen in der Martinskirche, wo sonst junge Menschen unserer protestantischen Mitchristen konfirmiert werden. Firmiert, gefirmt werden wir Christen alle, das heißt, gestärkt werden wir mit Heiligem Geist, mit einer Kraft, die nicht von uns, die von Gott kommt. Wir Menschen, auch wir Christen, fühlen uns immer wieder schwach, wenn uns etwas nicht gelingt, wenn uns etwas bedrückt, wenn die körperlichen Kräfte abnehmen, wenn die Umstände, in denen wir leben, uns bedrohen und ängstigen. Verzagen möchten wir da. Im Glauben aber an den Gott und Vater Jesu Christi, der uns behütet und beisteht, wissen wir auch um diese innere Kraft, die uns geschenkt ist. Eine gnädige Kraft und Stärke, die in uns lebt und wirkt, die für uns eintritt, die uns beten hilft, die uns tröstet, die uns ermutigt, die uns weiterträgt. Der Geist, mit dem jung und alt gefirmt sind, der in unserem Inneren lebt und lebendig macht, erstärke und ermutige uns zum Leben, zu einem Leben, das sich nicht selbst bejammert, sondern sich dankbar jeden Augenblick empfängt. Er ermutige uns zu einem Leben mit und für den Mitmenschen. Eröffne mir die Augen für das, was mir geschenkt ist, für die Liebe, die ich erfahren darf, und erlasse mich in seiner Kraft dir und anderen Gutes tun. Freude ist die Frucht dieses Geistes, den wir in uns wirken lassen. Freude an Gott, Freude aneinander, Lebensfreude. Du erfährst, Gott ist mit dir, ja mehr noch, Gott steckt in dir, in deinem Innersten. Gerade jetzt kräftigt er dich, ermutigt er dich, macht er dich froh. Wir beten, komm, heiliger Geist der Leben schafft, erfülle uns mit deiner Kraft. Dein Schöpferwort rief uns zum Sein, nun hauch uns Gottes Odem ein. Komm, Tröster, der die Herzen lenkt, du Beistand, den der Vater schenkt. Aus dir strömt Leben, Licht und Glut, du gibst uns Schwachen Kraft und Mut. Dich sendet Gottes Allmacht aus im Feuer und in Sturmesbraus. Du öffnest uns den stummen Mund und machst der Welt die Wahrheit kund. Entflamme Sinne und Gemüt, dass Liebe unser Herz durchglüht und unser schwaches Fleisch und Blut in deiner Kraft das Gute tut. Es segne und behüte euch der allmächtige und barmherzige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.